Ich bin so verdammt gut in Form wie niemand vor mir. Ich bin so gefährlich, dass ich manchmal selbst vor mir Angst kriege. Das solltest du dir merken. Vollkontakt, 11. Stock, 11. September. Ich rappe mit nem Steifen, sag mir, wer hat sich verändert? Zähl bis 3, es geht los auf die Plätze. Deutscher Rap kriegt ne Rechte, deutscher Rap ist ne Lesbe. So wie Anastasia Hardlife, diese Fake-Schlampe. Oliver und Skinny sehen aus wie zwei AIDS-Kranke. Machen mir auf Front verstärkt, plaudern zu viel. Aber das ist Rap-Nutte und kein Frauenmagazin. Du liebst Rap und würdest dafür dein Leben opfern? Dafür ficke ich dein Leben, Opfer. Mann, ich scheiß auf dein Hip-Hop-Magazin. Gib ich ein Interview, lutscht die ganze Galaxie. Ihr wollt in der Juice stehen, ich will euch bluten sehen. Was für eine Welt, 30 Euro und die Hure bläst. Ich kämpf weiter, auch wenn die Wunde brennt. Denn ich mache Ghetto-Rap in Unterhemd. Ich bin wieder in den Charts und alle zittern, als hätte ich ein Attentat geplant. Es geht, ihr seid wieder in Gefahr. Das ist 11. Stock Sound, steck dein Frieden in dein Arsch. Es geht, ich bin wieder in den Charts und alle zittern, als hätte ich ein Attentat geplant. Es geht, ihr seid wieder in Gefahr. Das ist 11. Stock Sound, steck dein Frieden in dein Arsch.